Er isch der Minnig u mir hocke hüt am Abe alli im gliiche Boot. Wisch dini Hänn, putz dini Zänn, Heel anlege, nit schutte u schlägle. Was ist eigentlich los mit dir? Machen wir jetzt Breakdance oder tun wir fischen? Er steht im Wasser, er ist ein Fischer und er packt Schleppnetz. Also eigentlich wären ja die Indianer eben die ganz echten Amerikaner. Was mir persönlich wirklich viel sympathischer wäre, weil schwarze, lange Haare finde ich viel schöner als blondierte Toupet. Aber die alten Indianer hocken hier. Momentan sind wir doch ein bisschen ein verträumtes Berner Troubadour. Einer sagt, wir hätten gesehen, dass das passiert. Früher hat es geheissen Sex, Drugs and Rock'n'Roll. Heute heisst es Frauenquote, Rauchverbot und Laktoseintoleranz. La, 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 la. Du hast einen schnellen Karren, aber ist es schnell genug zum Davonfliegen? Wir müssen uns entscheiden. Wir bleiben noch leben oder sterben hier. Gratis ist eine Erfindung aller anarchistischen Gruppierungen und zugleich eine Kriegserklärung an die weltwirtschaftliche Errungenschaft der Gewinnsucht. Die nicht börsenkotierte Währung gratis kann aufgrund ihrer nicht Das ist ja lächerlich. Das steht da niemals alles auf diesem kleinen Zettel. Sicher nicht auf so einem kleinen Zettel. Aber ich kann es nicht lesen. Wieso? Oh, ich sehe es nicht richtig. Ist auch Chinesisch oder so. Was ein Chinesisch? Sicher nicht, das ist Englisch. Auch, Ja, nein, wirklich. Der ist halt vor auf Englisch. On ne fait rien avec rien. Und was soll's jetzt Hufeisen über den Türen stehen, auf den Kopf geht. Miri, Gesundheit. dir fängt es am meisten. Schon mal.